Hallo zusammen, das ist wieder ein anderes Video. Ich bin nämlich da an einem anderen Ort, weil nicht immer so vor dem Regal, sondern ich habe gedacht, vielleicht wäre es einmal schön, wenn ich halt ein bisschen an einem anderen Ort bin, mit einem anderen Hintergrund, wo mir so auch ein bisschen mehr entspricht, halt mit der Gitarre und so. Darum ja, ich probiere gerade ein bisschen so einen neuen Hintergrund aus mit dem Licht da hinten, wo so sollte scheinen. Ich weiß nicht, ob es gut aussieht, und vielleicht wird es sich auch ändern. Ich weiß gar nicht, ob ich jetzt immer wieder da wird filmen. Aber ich glaube, es wäre halt schon cool, wenn ich für die Sprechvideos so ein bisschen einen anderen Hintergrund hätte. Darum wäre das, glaube ich, wirklich recht cool. Also das Ding ist, das hätte eigentlich ein ganz anderes Video sollen werden am Anfang. Ich wollte nämlich eigentlich ein Basics-Video machen für die Kamera, so Kameraeinstellungen, was macht man da alles, wenn man im manuellen Modus reingeht und so. Und das wollte ich eigentlich heute aufnehmen und dann habe ich aber, ich habe schon mal eine Umfrage dazu gemacht, ob ihr das wollt sehen, und dann habe ich die halt so angeschaut und gesehen, dass es eigentlich niemand juckt. Und dann bin ich auch irgendwie gerade schnell eigentlich so deprimiert worden, was eigentlich auch so zum Thema vom heutigen Video führt, nämlich so, dass ich in letzter Zeit mit meinen Ideen einfach nicht mehr so zufrieden bin oder auch so mit dem Endprodukt nicht mehr so zufrieden bin. Weil in den letzten paar Wochen ist eigentlich die Einstellung immer so gewesen, dass ich gedacht habe, ich muss jetzt jede Woche ein Video rausbringen, weil jetzt ist halt seit langem hat es mal funktioniert, dass ich wirklich 3, 4 Wochen hintereinander amigs immer ein Video haben können rausbringen, und dann habe ich halt gedacht, boah, ich muss es jetzt weiterbehalten, weil es ist voll cool, was es ja auch wirklich ist. Aber gleichzeitig ist es halt auch ein bisschen doof, weil ich dann immer wieder gedacht habe, okay, ein neues Video rausbringen, ein neues Video rausbringen. Und bei mir ist es halt so, dass ich brauche recht lange Zeit, um halt ein Video wirklich so fertig zu machen, wie ich es halt gerne will. Weil keine Ahnung, ob ihr das wisst, aber ich bin recht ein Perfektionist. Das heißt, ich will eigentlich immer, dass meine Videos so genau zu dem ankommen, was ich in meinem Kopf hatte als Idee. Und darum kann es dann eben halt auch gut mal sein, dass ich dann irgendwie 2, 3 Wochen an einem Video dran arbeite. Halt nicht in dem Sinn jetzt 10 Stunden durchschneiden oder so, sondern halt immer wieder Pause dazwischen machen, um mir halt überlegen, was will ich jetzt da mitteilen und wie will ich das mitteilen. Und ich kann das eigentlich gar nicht, wenn ich nicht im richtigen Mindset bin, kann ich gar nicht irgendwie an ein Skript angehen und das schreiben gehen. Manchmal habe ich mich zwar schon gezwungen, halt eins zu schreiben, aber ich bin jetzt noch nie, wenn ich jetzt zum Beispiel komplett schlecht gelaunt bin, kann ich nicht einfach anhocken und ein Skript machen, ich weiß auch nicht. Darum ja, das sollte jetzt nicht irgendwie so ein Video sein, wo ich so drüber klage oder so, oder wo ich halt einfach sage, es wird jetzt nicht mehr wöchentliche Videos geben. Ich weiß nicht, ob es wöchentliche Videos weiterhin wird geben, weil ich würde es wirklich gerne machen. Aber ja, keine Ahnung, das ist so im Moment so ein bisschen meine Situation, wo ich habe, dass ich halt nicht wirklich weiß, wie ich das soll machen im Moment, weil es halt nicht wirklich funktioniert auf eine Art. Aber ja, dann würde ich auch schon sagen, wäre es das gewesen mit dem Video. Sorry nochmal, dass es so ein bisschen durcheinander war. Okay, und ich höre jetzt auf labern. Das wäre es mit dem Video und ich sehe euch nächstes Mal. Tschüss!